der himmel ist dunkel auch noch nach der nacht das metallne konstrukt es hat lautstark gekracht die maschine läuft an doch mit halber kraft bloß der herr dieser welt versetzt ihr einen stoß ist das wirklich so dann muss ich es wohl lernen dass wir von dem was wir sind uns galaxien weit entfernen das kreischen so schmerzvoll markiert einen defekt das herz in dem panzer lebend einst ist verreckt doch es geht immer weiter leer ist zwar das gesicht doch auch ohne die seele stirbt ein apparat nicht ist das wirklich so dann muss ich es wohl lernen dass wir von dem was wir sind uns galaxien weit entfernen